So, hier sind die Rakuna und die Sabine aus der Ottermühle in Thüringen. Und wir hatten eben einen wunderschönen Zoom-Kreis, wo wir uns deutschlandweit getroffen haben. Und da habe ich dann von dem Lied erzählt und das auch gesungen von Hannes Wader, Leben aufrecht und frei wie ein Baum und dabei geschwisterlich wie ein Wald. Wir singen das in ein bisschen anderer Form und machen das jetzt zusammen, damit ihr das auch alle lernen könnt, wenn ihr wollt. Also, Leben aufrecht und frei wie ein Baum und dabei geschwisterlich wie ein Wald. Diese Sehnsucht ist alt, sie gibt uns Halt auf unserem Weg. In dieser Zeit, in der die Wandlung geschieht, wir leben aufrecht und frei wie ein Baum und dabei geschwisterlich. Wie ein Wald, diese Sehnsucht ist alt, sie gibt uns Halt auf unserem Weg. In dieser Zeit, in der die Wandlung geschieht. In diesem Sinne, bis später im Leben. Tschüss. Tschüss. Tschüss.